Die Live-Ziehung der Lottozahlen. Nur auf Lotto.de Es ist Zeit für den Frühling und Zeit für die Live-Ziehung der Lottozahlen. Schön, dass Sie mit dabei sind bei diesem ersten Samstag im März. Es kann auch direkt losgehen. Alles ist wie immer ordnungsgemäß überprüft. Ich drücke Ihnen ganz fest die Däumchen. Wir feiern heute zusammen. Und zwar der meteorologische Frühlingsanfang, der gestern am 1. März war. Und ich bin mir ganz sicher, da feiert auch unsere erste Kugel heute mit. Das ist die 26. Mehr Sonnenstunden. Die Natur legt auf und auf unserem Jackpot. Der blüht in voller Pracht und ist richtig in Frühlingsstimmung. Kugel Nummer 2. Das ist die 6. Denn heute warten wir 15 Millionen in unserem Jackpot. Also im ersten Gewinnerang für 6 Richtige plus die passenden Superzahlen. Kugel Nummer 3 kommt gerollt. Das ist die 8. Ja, der Frühling, der kickt heute so richtig rein und schenkt Ihnen nochmal 6 Millionen für den einfachen Sechser. Das nenne ich doch mal einen super Frühlingsstarten, oder? Schnappszahl die 33. Zusätzlich winken heute bei der bundesweiten Glücksspirale Sonderauslosen 200 mal 5.000 Euro. Mit Ihren Kreuzchen nehmen Sie sogar automatisch schon an Teil. Da haben wir die 37. Alle Gewinnnummern gibt es dann ab notag auf lotto.de. Also direkt mal abchecken und schwupps, da ist auch schon unsere sechste Kugel. Die 18. Hier liegen Sie, Ihre hoffentlich 6 Richtigen zum Frühlingsglück. Es fehlt aber noch die hier, unsere wunderbare Superzahl. Welche das heute ist, finden wir jetzt gemeinsam raus. Deswegen viel Glück. Der Zauber des Frühlings beschenkt Sie heute mit 15 Millionen im ersten Gewinn rein, 6 Millionen im zweiten. Und nochmal 200 mal 5.000 Euro bei der Glücksspirale Sonderauslosung. Da ist heute einiges drin und die Superzahl ist die 2. Hier sind nochmal alle Zahlen in der Übersicht für Sie. Lotto 6 aus 49, 6, 8, 18, 26, 33, 37. Superzahl ist die 2. Die Super 6, 7, 2, 1, 2, 2, 0 und noch Spiel 77, 2, 9, 1, 5, 0, 9, 4. So, liebe Tipperinnen, liebe Tipper, riechen Sie es. Der Frühling riecht doch pur nach Glück und Freude. In diesem Sinne, einen schönen Abend, eine bunte und glückliche Zeit. Tschüss.